Entweder oder, Gott lose dich. Rette das Leben deiner Mutter oder bringe Fortnite Prime zurück. Ja, Fortnite. Nein, meine Mom natürlich. Hä, klar. Ja, wahrscheinlich nur 10%, In der oder? Öffentlichkeit einkoten oder in der Öffentlichkeit einpinkeln. Einpinkeln, mein Koten riecht man viel zu schnell. Erste Person küssen, die erscheint, wenn du auf Teilen und WhatsApp klickst, Meine oder Freundin? ein Zombie küssen. Ein Zombie küssen, ja, natürlich. Nike oder Adidas. Nike, aber hier, das habe ich von Adidas bzw. Adidas. Mehr haben Adidas gewählt? Ein Jahr lang Glaub im ich. Koma liegen oder ein Jahr lang ins Gefängnis. Ein Jahr im Koma liegen, das ist wie ein Jahr skippen auf entspannt. Ein extra Arm haben oder ein extra Bein. Ein extra Bein habe ich schon. Nein, ein extra Arm für Tennis spielen. Sei wieder 6 Jahre alt mit deinem aktuellen Wissen oder 10 Millionen Euro. Wieder 6 Jahre alt sein und dann in Aktien investieren. Big Brain. Rette das Leben einer fremden Person oder rette das Leben deines Haustiers. Weder noch.